Ich bin weder Bauer, noch bin ich Schwinger. Ich lebe nicht auf der Alp und esse auch kein Fondue. Jodeln kann ich nicht. Ich habe wieder in der Armbrust noch eine Swatch. Aber pünktlich und genau bin ich trotzdem. Wir haben einen Bundesrat, keinen Kanzler. Wir sprechen Schweizerdeutsch, Französisch, Italienisch und Retro-Mansch. Und nicht Deutsch. Stolz trage ich mein Sackmesser in der Tasche. Ich glaube an die Neutralität und nicht an die EU. Ich glaube an Tradition und Freiheit. Und die Kuh ist ein wahrhaft stolzes und nobles Tier. Ein Velo ist ein Fahrrad, ein Nattel ist ein Händen. Und die Offo ist ein Milchgetränk, kein Waschmittel. Milch, die Schweiz ist die reichste Nation der Welt. Hat die besten Skifahrer. Und ist das schönste Land Europas. Mein Name ist Toni. Und ich bin Schweizer. Und ich bin Schweizer. Vielen Dank.